Hallo, ich bin Li und heute lesen wir wieder eine der seltsamen Geschichten des Dr. Ulle Buhle. Möchtest du keines unserer Höhbücher mehr verpassen? Dann klick einfach gratis und unverbindlich auf Abonnieren und die kleine Glocke. Ein Körnchen Salz Dies ist das Allerwelts Zauberglas, sagte der alte Ulle Buhle und nahm sein großes Mikroskop aus dem mit tausend verzwickten Schnurrpfeifereien angefüllten Glasschrank. Ihr glaubt nicht, ihr kleinen ABC-Schützen, wie sonderbar darin die Welt aussieht. Und was für Wunder in hunderttausend winzigen Wichten stecken, die wir mit dem Auge kaum sehen können. Die Blattlaus in ihrem grünen Röckchen wird zu einem schauerlichen Elefanten, von dem man Reißaus nimmt, wenn sie eines von ihren riesigen Stakelbeinen bewegt. Im Wassertropfen tummeln sich die sonderbarsten lebenden Schiffchen, die da mit einer Schnelligkeit umherfahren, Als hätten sie einen leibhaftigen Propeller an ihrem winzigen, glasdurchsichtigen Balk. Und der Rüssel der Stubenfliege wird zu einer entsetzlichen Maschinerie mit Röhren und Stangen und Schleichen und Greifern. So, dass die alte Christine kreischend davonstob, als sie einmal durch das Allerweltsglas schaute, Und die Stubenfliege, die unter den scharfen Lupen lag, so ein wenig mit ihrem winzigen Schnauzer in der Luft herumschnüffelte. Still und Vorsicht! Da sitzt einer auf dem Tisch. Wollen sehen, dass wir sie erwischen? Schrumm und Brumm? Ach, da fliegt sie hin und lässt die Beute, die sie mit dem winzigen Rüssel anhob, Der in Wahrheit so ein kniffliges Ding mit hundert Werkzeugen ist, liegen. Lass sehen, was es ist. Ha! Ein Zuckerkörnchen, kleiner als der Kopf einer Stecknadel. Oh nein, es ist ein Salzkörnchen, und darum hat es der schlaue Flughünstler, Der die Fliegerei besser versteht als alle Flieger zusammengenommen, auch ruhig liegen lassen. Denn die Stubenfliege pflegt sich, das Leben nicht zu versalzen wie wir. Aber da sie uns nun entronnen ist, und der alte Ole Bohle, nachdem er einmal eine Fensterscheibe Und die Wasserkaraffe dabei in Trümmern schlug, die Jagd auf Fliegen aufgegeben hat, Also wollen wir statt des kleinen Spitzbuben das winzige Salzkörnchen unter das Mikroskop legen. Da schaut hinein, welch ein Wunderwerk ist nun das unscheinbare Ding geworden. Ein mächtiger Kristallwürfel, ein gläsernes Schloss mit farbengeraden, spiegelblanken Mauern, Und wie Aker und Türme sitzen kleinere Würfel ringsum an diesem seltsamen Palast aus Kochsalz. Aber schaut nur recht hinein in seine durchsichtigen Gemächer, Er baut sich auf aus kristallenen Sälen und Kämmerchen, Und alle sind sie genau viereckig, und alle haben sie spiegelglatte Wände. Wenn man die Sonne hineinscheinen lässt, ist es, als gäbe es ein großes Fest in dem Zauberschloss. Als heirate eine Märchenprinzessin einen Prinzen aus Aladins Reich, Als sei alles illuminiert, Denn es spiegelt und blinkert und gleist und glitzert an allen Ecken und Kanten, In allen Wänden und Gemächern. Und doch ist das Ganze nichts weiter, denn ein Körnlein Salz, Das der Rüssel einer Pflege heben kann. Da seht ihr, kleines Volk, Dass die ganze weite Welt im Großen wie im Winzig-Kleinen Eigentlich voller Wunder ist. Denn wer hätte gedacht, dass das Salzkörnlein aufgebaut ist, Als hätte ein großer Baumeister mit Lot- und Winkelmaßgemach um Gemach hergerichtet. Na, da plagt ihr nun den alten Ole-Bule, Dass er euch abenteuerliche Geschichten erzähle, Von fernen Ländern und Zaubergärten, Die an weiten Meeren liegen, Weit drüben im Indianerland, Und habt Zauber und Wunder vor der Nase liegen. Und sei es nur ein Salzkörnchen, Das auf dem Tischtuch zurückblieb. Sind wir malen, wir aber gerade dabei sind, Will ich euch die Geschichte von dem Salzkörnchen erzählen. Denn es hat wirklich eine Geschichte, Und die führt in sonderbare Welten. Wo kommt unser Körnchen wohl her? Eines Tages ist die alte Christine hinübergehumpelt zum Krämer Schneiderreit, Der auf einem mächtigen Ladenschild verkündet, Dass er Heringe und andere Südfrüchte zu verkaufen hat. Und die liebe Haushälterin erstand um einen Nickel, Eine ganz große Tüte solcher kristallenden Zauberschlösser aus Salz. Ihr seht, so sind die Menschen. Der gute Schneiderreit ahnt gar nicht, Was er für eine Tüte Wunder für einen einzigen Nickel fortgibt. Und die alte Christine wirft esslöffelweise Die gleißenden und glitzenden Märchenpaläste In ihrem Kochtopf. In Narreteien und Schnorpfeifereien, würde sie sagen, Wenn wir ihr von dem Kochsalzwunder erzählen würden. Ein Körnchen, nicht größer als ein Stecknadelkopf, Und in Wahrheit ein fein und akkurat gebauter Kristallpalast. Und wisst ihr wohl, was die Gelehrten herausgebracht haben? Sie haben gefunden, dass dieses winzige Ding Aus sieben Trillionen, zweihundert Billiarden Haargenauen Würfelchen besteht. Keinen mehr und keinen weniger. Und einer so sorgfältig gearbeitet wie der andere, Sozusagen mit Lot und Winkelmaß. Und diese Milliarden und Millionen Kristallwürfel Hob vorhin der schnurrige Rüsselhebekram der Stubenpflege. Und wenn wir beim Mittagsmahl so ein winziges Körnchen Salz, Schluck und hast du nicht gesehen, In die chemische Fabrik unseres Magens hineinschleudern, Dann ahnen wir gar nicht, Was für ein verwickeltes und verzwicktes Wunderwerk Da unten in der Finsternis des Magensackes In seine Millionenteilchen auseinandergeklaubt wird. Der gute Krämer Schneidereit, Der von morgens bis abends habe die Ehre, Womit kann ich dienen? Und beehrens mich bald wieder sagt, Der bekommt diese Kristallwunderwerke Alle Monate gleich fassweise. Mit Hü und Hott kommen die beiden Brauen daher, Die die Heringe und andere Südfrüchte Und auch das Salz heranfahren. Auch unser Körnchen war dabei, Aber es ist älter als die beiden Brauen und der Krämer Und wir alle zusammengenommen. Es war schon da, Als noch kein Mensch auf Erden lebte. Es ist viele Millionen Jahre alt. Ah, ich seh's euch an, ihr Racker, Dass ihr meint, Der alte Ule Buhle flunkere euch etwas vor. Aber gleich meinem alten Freunde, Dem Käpt'n Barrel, sage ich, Dass ich doch gleich Zehn Klafter tief in den Grund fahren will, Wenn's nicht aufs Haar so ist. Denn die Gelehrten, Die haben es herausgetüftelt Und damit, Basta! Unser Salzkörnchen hat wirklich Eine lange und interessante Lebensgeschichte, Wie ich es euch gesagt habe. Lasst uns hören, Wie es alles kam. Ja, Millionen Und aber, ja, Millionen Zurück in die fernste Vergangenheit. Es gab noch kein Adam Und keine Eva, Keinem Menschen Tat ein Zahnweh. Und keiner brauchte, In die Schule zu gehen, Weil weder der Lehrer, Noch die Kinder, Noch das große Einmaleins Und der Rohrstock erfunden waren. Aber die alte Mutter Erde Drehte sich schon wie heute um die Sonne Und es gab Länder und Meere Und seltsame Tiere und Pflanzen, Die heute längst ausgestorben sind. Zu dieser Zeit Hatte sich das Meer, Das damals ganz Europa bedeckte, Langsam, ganz langsam Zurückgezogen In ein anderes Bett. Riesenhafte Seen jedoch Waren zurückgeblieben, Seen, die nur von salzigem Meerwasser Gefüllt waren. Mutter Sonne indessen Schien warm und freundlich Nieder auf das öde Land, Das einst vom Meer bedeckt war Und trocknete langsam Die mächtigen Wasserbecken, Die zurückgeblieben waren, Aus. Damals Wurde unser Salzkörnchen geboren. Das Wasser Verdampfte zwar, Aber das Salz darin Musste liegen bleiben. Immer salziger wurde die Suppe In den großen Pfannen. Salzkörn um Salzkörn Sank zu Boden. Und so legte auch unseres Da auf dem Tisch Sich eines schönen Tages nieder In den salzigen Brei. Es war vorbei mit dem Lustigen Umhertreiben Im weiten Weltmeer. Aber es kam noch Viel schlimmer. Tausende von Jahren Dauerte es, Bis die salzigen Wasser Ausgetrocknet waren. Nun waren sie Nichts mehr als tiefe Kessel, Vollgefüllt mit Salzbergen, Viele hundert Meter hoch. Noch sah unser Körnlein Da droben Die Sonne leuchten. Doch jetzt Wurde es von einem Schaurigen Totengräber Beerdigt. Der Sturmwind kam Und schüttete Sand Über die Salzbänke In den tiefen Pfannen. Jahrtausende und Jahrtausende Arbeitete er, Um sie zu begraben. Von den Bergen ringsum Riss er Stein um Stein herunter, Zerbersten, Sausten sie in die Täler. Regengüsse kamen Und machten aus all dem Sand Schlammströme Und wälzten sie hinein In die Kessel, Die früher einmal Große Seen gewesen waren. So wurden sie zugeschüttet. Gras Und Bäume wuchsen darauf. In der tiefsten Finsteren Tiefe aber Lag eine Wunderwelt Ungeheurer Zauberschlösser Aus Kristall Eine Welt aus Salz gebaut Wohl tausend Meter hoch getürmt Und mitten darin Unser Körnchen Ein winziger Baustein In einer Würfelstadt Aus Salz Aber wie es so geht Auf diesem sonderbaren Erdenstern Auf dem immer neue Stücke Gespielt werden Damit die Geschichte Nie langweilig wird Eines Tages Hatte sich ein kleines Flüsschen Im Gebirge verlaufen Sein Wasser Fiel in einen Felsenspalt Und rang immer tiefer hinein In die unterirdischen Klüfte und Schächte So kam unser Flüsschen In der dunklen Tiefe Auch zu der merkwürdigen Welt Aus Salz Das Wasser leckte Und wusch Und löste Und schwemmte In diesen kristallenden Bauten Die einst das Meer Hier abgelagert Es nagte Höhen Hinein und Gänge Und trug viel von dem Salz Wieder fort Auf seinem unterirdischen Wege Durch die Felsenschlüchte Und schuf an einer anderen Stelle Daraus wieder neue Salzlager Schließlich aber Kam das Flüsschen Wieder irgendwo zu Tage Eilte Spornstreichs dem Meere zu Und gab ihm etwas von dem Salz Bis wieder Das Meer Das Meer einst Da auf dem Lande In den tiefen Kesseln Zurückgelassen hatte Ja Vielleicht hätte das Flüsschen Schließlich die ganze salzige Welt Da unten aufgeschleckt Wenn es noch ein paar tausend Jahre länger Durch das Gestein geflossen wäre Aber eines Tages Kam es abermals anders Ein Bergsturz verschüttete Dem munter dahineilenden Wässerlein Den Weg zu dem Felsenschacht Der hinabführte In das Reich des Salzes Auf einer anderen Straße Musste es nun wandern Um wieder zurückzukehren Ins weite Weltmeer Inzwischen aber War auf der alten Erde Eine neue Zeit herangebrochen Andere Pflanzen und Tiere lebten Und auch der Mensch Hatte längst seinen Einzug gehalten Und Dörfer und Städte erbaut Eines schönen Tages Strich ein abenteuerlicher Gesell Der schlang Matthias Durch Wald und Felsen schlüchte Der hatte ein Hirschledernes Swams an Und eine alte Jagdflinte Hing ihm über den Buckel Und in der Hand Hatte er seine lange Schlangzange Mit der er die giftigen Kreuzottern packte Seine listigen schwarzen Augen Durchsuchten jeden Winkel im Gelände Und die scharfe Hakennase Die wie ein Schnabel Aus dem dunklen Bartgewehr herausragte Er schnupperte jegliches Getier In weitem Umkreis Ja, er war ein rechter Galgenvogel Und die Bauern gingen ihm weit aus dem Weg Wenn sie sein verwegenes grünes Hütchen Mit der Spielhahnfeder Über den Büschen auftauchen sahen Der Schlangen Matthias War hinter einem Marder her Und wie er im Felsengeröll Hinter dichtem Gebüsch sucht Sieht er einen dunklen Spalt im Fels Der Matthias, der alte, wilde Hallodrio Denkt, dass das so recht ein Versteck für ihn wäre Und kraucht auf allen Vieren hinein Immer dunkler wird's da drin Bald enger und bald weiter Und es ist dumpf und feucht Und riecht nach jahrhundertealtem Moder Plötzlich aber Rutschen dem Schlangen Matthias Die langen Beine unterm Leibe fort Und er purzelt hinab In eine rabenschwarze Finsternis Aber es ist noch gut gegangen Was so ein rechter Wilderer Und Hallodrio ist Der hat gute Knochen So ein bisschen zerschwunden ist er schon Aber sonst ist alles heil Vor allem holt er Matthias Sein Feuerzeug hervor Und pinkt an Auf dem Boden der unterirdischen Felsenkammer Kracht der Fuß in morsches Tiergebein und Astgewirr Das sich ja früh einmal das Wasser hier hineingeschwemmt hat Der Wilderer macht sich eine Fackel zurecht In ihrem rötlichen Schein sieht er Dass sich der Felsengang langsam noch weiter zur Tiefe sinkt Brutsam wandert er weiter Immer breiter wird der Spalt Und nun mündet er in eine wunderbare Riesengroße Felsenhöhle Zögern tritt der Schlangen Matthias ein Es wird ihm ganz eigen zumute In dieser verzauberten unterirdischen Welt Der rote Schein der Fackel Wirft spiegelnde Lichter von allen Seiten Kristalle sind Decke und Wände und Boden Es funkelt und gleist und glitzert Dem Matthias ist es Als sei er in das Innere eines Kirchturmhohen Diamanten hineingeraten Merkwürdige Säulen und Gänge Baldachine und Balkone Gotische Spitztürme und Spiegelnde Quader bauen ein verwunschenes Schloss Es ist wie in der Edelsteinhöhle Aladins Und tausend Feuer wirft die Fackel zurück von den glitzernden Wänden Der Matthias schrabt ein wenig von dem glitzernden weißen Zeug ab Beschnüffelt, leckt vorsichtig daran und erkennt Es ist Salz Pures Salz Wir wissen, wie es da hingekommen ist Der Zufall hat den wilden Halodrio in das alte unterirdische Flussbett geführt Und so auch in das ungeheure Salzlager der Tiefe Das davor grauen Zeiten durch die Austrocknung eines mächtigen Meeresarmes gebildet wurde In jahrtausendelanger Arbeit hat das Flüsschen sich hindurchgefressen Hat rundliche Dome, Gänge und Galerien herausgewaschen Hat da und dort Säulen und Balkone stehen lassen Treppen und Terrassen geschaffen Voll bizarrer Wunderlichkeit Im Hintergrunde sieht der Schlang Matthias in der Finsternis einen neuen Gang sich auftun Und neue Zauberhöhlen hüllen sich da in gespenstische Schatten Aber es ist ihm unheimlich geworden in dieser schweigenden, kristallenden Welt der Tiefe Er tappt sich zum Ausgang zurück Er klettert mühsam den Absturz, den er vorhin hinuntersauste Und ist froh, als wieder der erste gründämmerige Lichtschein erkennbar wird Und endlich am Ende des Felsenspaltes die grünen Büsche sichtbar werden Da ist der alte Wilderer aufatmend ins Freie getreten Und hat das verwegene Hütchen abgenommen Um das nasse, zerzauste Haar zurückzustreichen Und noch ein paar Mal recht tief und befreit aufzuschnaufen Aber viele Jahre hat er im Wurzhaus immer wieder von seinem Erlebnis erzählt Schön ist's schon gewesen da her unten in das Deifels-Höllenschloss Gleich wie He zaubert Aber eine Ganzhaut ist mit dem Buckel auf und niederfahren Und ich hab mir gedenkt, schau, dass du zurückkimmst, Mathiesel Könnt sein, dass der Schwarze mit dem Rosshof plötzlich da ist, dich beim Krawattl nimmt Und bei lebendem Leib einbökelt in seiner Salzhölln So bin ich auf und davon, aber zauberisch war's schon Ja, hundert Jahre sind seitdem vergangen Längst ist vom Schlangen, Mathias, kein Knöchlein mehr vorhanden Tja, selbst der verwilderte Grabhügel, unter dem er zur Ruhe bestattet worden Ist nicht mehr erkennbar Abermals ist es anders geworden in der Welt Da, wo einst am Rand des zerfallenen Gebirges im Geklüft Der stille Wald sich dehnte Und der alte Halodrio mit seinem hirschledernen Wams Seiner Hakennase, seinem grünen Hütchen mit der Spielhandfeder hinter Kreuzottern Madern und Eichkatzen hier war Da ist's jetzt geschäftig und lebendig Ping und Pang geht's den ganzen Tag und es pufft die Dampfmaschine Ein Bergwerk ist einstanden Ein Salzbergwerk Sie holen aus der Tiefe das Salz, das sich da vor Millionen Jahren abgelagert Sie bauen das kristallene Zauberschloss mit seinen blinkenden Quadern, seinen Balkonen, Galerien, geheimnisvollen Gemächern wieder ab Die Spitzhacke fährt in das ungeheure, wundervolle Gemäuer Das viele hundert Meter lang und breit und hoch ist Das hunderttausend Millionen Milliarden und nochmal einem ganzen hohen Himmel voll Milliarden Millionen kleinen Kristallwürfeln besteht Kurz und rund gesagt Milliarden solcher Würfelchen enthält Da kommt nun das Salz aus der Tiefe Tag ein, Tag aus Es wird gemahlen und wird gereinigt, wird in Fässer verpackt und in die weite Welt geschickt Denn wenn einer auch ganz und gar nichts mehr hat Salz und Brot muss er doch wenigstens haben Und die Leute, die gebratene Hühner speisen, sagen Salz und Brot macht Wangenrot So kam eines Tages auch unser Salzkörnchen an die Reihe Es wurde losgepickt von dem Ort, da es ungezählte Jahrtausende geruht Es wurde gewaschen und sozusagen frisch aufgebügelt Dann kam es in die Tonne und die beiden Brauen zogen es mit Hü und Hott zum Krämer Schneidereiz Der die Heringe und anderen Südfrüchte verkauft Was für eine lange, sonderbare Geschichte hat das Körnchen Salz in seinem Dasein erlebt Um ein Haar hätte die Flieger es verspeist Aber nun liegt es da unter dem Allerwelts Zauberglas und zeigt seine blanken Gemächer Und was geschieht nun? Der alte Ule Bohle öffnet das Fenster Er wirft das Körnchen in den Bach Der Bach trägt's in den Strom Der Strom ins Meer Und es ist wieder da, wo's am Anfang war Wer weiß, ob es nach vielen Jahrmillionen nicht abermals tief unter der Erde In einem Salzzauberschloss flimmert Und auf irgendeiner geputzten Hochzeitstafel auftaucht Wenn von uns allen kein Knöchlein mehr vorhanden ist Jetzt von dem alten Hallodrio Dem Schlang Matthias Das war die Geschichte vom Körnchen Salz Wenn sie dir gefallen hat, würde ich mich freuen, wenn du auf den Daumen hochklickst Und du vielleicht das Hörbuch mit jemandem teilst Wenn du magst, hören wir uns morgen wieder Aber jetzt Schlaf gut Weiss Untertitelung des ZDF, 2020